Ja, hallo! Heute sind wir wieder unterwegs für die Serie Motorradtechnik im Detail. Heute kommt das Kapitel Bremse. Wie funktioniert sie? Wo liegen ihre Grenzen? Was kann sie? Was tut sie? Was bedeutet sie für uns? Und informieren tun wir uns da in der KTM Motorhall im Attighofen. Kommt mit auf eine interessante Reise in die Motorradtechnik. Die ideale Bremse ist im ersten Biss nicht zu scharf. Das mag ich nicht, dass das am Anfang gleich so wahnsinnig scharf beißt. Kann man sich einstellen drauf, aber ideal finde ich das nicht. Ich finde, dass das im Anfang, der erste Biss sollte vorhanden sein, aber nicht aggressiv. Und dann soll es aber wirklich einen progressiven, richtigen Biss haben. Und wenn ich will, dann muss das so ankern mit einem Finger, dass ich vorn drüber falle. Außer ich habe so eine Abheberkennung. Aber das wäre eigentlich für mich die ideale Bremse, weil ich mit so Bremsen relativ gut umgehen kann. Und so möchte ich das eigentlich dosieren können. Und was ganz schlimm ist, das gibt es leider auch, wenn so eine Bremsen ein bisschen abgenützt ist, wenn das so zum Ruppeln anfängt. Na, da wäre ich ohnmächtig. Das mag ich nicht. Also für mich sollte eine Bremse natürlich einen klaren Druckpunkt haben. Sie sollte einen guten Initialbiss, sagen wir irgendwie immer in unserem Journalistenfachjargon haben. Das heißt, ich möchte eine klare Rückmeldung von der Bremse haben, wann sie zufasst, und möchte im Initialbiss eben auch viel Bremsleistung schon haben. Das heißt, ich möchte nicht weit ziehen, bis der Druckpunkt dann irgendwann kommt. Der Druckpunkt selbst sollte dann klar sein und ich möchte natürlich viel Bremsleistung haben. Also ich möchte eigentlich maximal 2 Finger für meine Bremse verwenden. Und ja, letztendlich gibt es aber dann wieder viele Gefühle, die passen, weil zum Beispiel bei manchen Motoren ist es so, dass der Druckpunkt irgendwie einen relativ weiten Hebelweg irgendwie umfasst und das heißt, man muss einen weiteren Hebelweg überbrücken, um mehr Bremsleistung zu bekommen. Was allerdings dann auch wieder vorteilhaft ist, wenn man sich auf andere Dinge gerade konzentriert, weil man dann eben ein bisschen grobmotorischer zufassen kann und das hat auch hier und da Vorteile. Aber an sich wünsche ich mir das natürlich präzise und knackig und ja, ich mag es dann sportlich und fest. Ja, eine Motorradbremsanlage besteht hauptsächlich aus der Bremspumpe, also dem Geberzylinder oben am Lenker oder dem Fußbremszylinder, Leitungen und dem Bremssattel vorne und hinten. Im Grunde wird auf den Belag eine Kraft der Kolben gebracht, der dann die rotierende Bremsscheibe mit Reibkraft verzögert. Das ist die Reibpaarung, also der Bremsbelag und die Bremsscheibe. Während des Betriebs entstehen da sehr hohe Temperaturen, teils zwischen 500 und 600 Grad. Einerseits gibt es die organischen Bremsbeläge, werden meist bei kostengünstigen Fahrzeugen verwendet, sowie auch die Sintermetallbremsbeläge. Die sind eine Zusammensetzung aus mehreren Metallen auf einer Trägerplatte, sind sehr performanceorientiert. Wenn man den Bremshebel zieht, dann passiert Folgendes. Die Kraft wird vom Hebel auf einen Kolben gebracht. Der Kolben bringt einen Druck im System auf, einen hydraulischen Druck. Dieser wird über die Leitung übertragen bis zum Bremssattel und der Bremssattel wandelt das dann wieder in Kraft um auf die Beläge, die dann das Bremsmoment auf die Scheibe einleiten und somit das Fahrzeug verzögern. Die Bremsflüssigkeit ist eine Flüssigkeit, die über 200 Grad Temperatur verträgt. Wird dies dann überschritten, fängt sie an zu kochen, zu sieden im Bereich der Bremskolben im Bremssattel. Dies führt dann eben dazu, dass der Druckpunkt weich wird und die Dampfblasen komprimiert werden, wenn der Hebel gezogen wird. Die Bremsflüssigkeit ist hygroskopisch, zieht also Wasser aus der Umgebung. Das Wasser in der Bremsflüssigkeit vermindert den Siedepunkt
Es wird also schneller zum Kochen oder Sieden der Bremsflüssigkeit führen. Ja, der Aufbau von einer Bremsleitung ist im Prinzip, wir verwenden eigentlich durch die Bank nur Stahlflexleitungen und ist aufgebaut aus einer Innenseele, gibt es unterschiedliche Materialien, im Idealfall aus BTFE, weil sie sehr hitzebeständig ist die Innenseele und dann ist ein Stahlgeflecht, das gegen ein Ausdehnen wirken sollte. Und dann ist nur außen eine Ummantelung, die aber dazu dient, dass man im Prinzip dieses Stahlgeflecht gegen Witterung und Einflüsse schützt. Dass sie sich möglichst wenig komprimieren lässt, weil sie den Druck übertragen soll. Wenn da Luft drin wäre oder sie sich komprimieren ließe, dann hast du halt so ein matschiges Gefühl in der Bremse. Auf der anderen Seite muss die Bremse sehr viel Wärme aufnehmen können, die halt über Bremsscheibe etc. erzeugt wird. Und Wärme führt auch dazu, dass Viskosität normalerweise abnimmt, dass es dünnflüssiger wird und das merkst du, oder hast du früher gemerkt, so muss ich sagen, wenn du Pässe gefahren bist, irgendwann hast du ein Fading gehabt, das heißt, du konntest den Hebel dann irgendwann bis an den Griff ranziehen, da war von der Bremswirkung nicht mehr allzu viel übrig. Heutzutage ist es so, dass wir gucken auf die Nasssiedepunkte. Bremsflüssigkeit ist hydrophil, das heißt, sie nimmt aus der Umgebung Wasser auf oder Luftsauer, also aus der Luft Feuchtigkeit auf, so muss man das sagen. Und die wiederum kann natürlich bei der Hitze Dampfblasen bilden. Dann lässt es sich wieder komprimieren, was es nicht soll in dem Fall. Und wir legen da Wert auf diese Nasssiedepunkte, die möglichst hoch sein sollen. Und das misst man halt. Eine normale Bremsflüssigkeit liegt so zwischen 180 und 195 Grad Celsius, die sie als Nasssiedepunkt hat. Also selbst wenn sie zu einem gewissen Teil gesättigt ist mit Feuchtigkeit, dann soll sie immer noch diese Werte erfüllen. Das kann man messen und deshalb gibt es dann auch diese Intervalle, wenn sie ausgetauscht werden soll. Bei der Bremsflüssigkeit muss man unheimlich aufpassen. Es gibt DOT 4, es gab früher ein DOT 3, es gibt ein DOT 5.1. Das Punkt 1 ist ganz wichtig. Diese sind alle retrokompatibel. Das heißt, da wo ein DOT 4 vorgeschrieben ist, kann ich ein DOT 5.1 einsetzen. Oder sogar bei einem DOT 3 kann ich ein 5.1 einsetzen. Das funktioniert alles. Ich darf auf keinen Fall ein DOT 5 verwenden. DOT 5 ist ein Silikonöl, was bei amerikanischen Motorrädern oft zum Einsatz kommt. Das würde in einem System, was für DOT 4 oder 5.1 ausgelegt ist, zu Schäden führen. Das heißt, da quellen Dichtungen auf, da quellen Schläuche auf, dann hast du Bremsfehlfunktionen. Da muss man unglaublich aufpassen, dass man das nicht miteinander vermischt. Also DOT 4 und 5.1 sind retrokompatibel, DOT 5 ist komplett andere Baustelle. Also muss man höllisch aufpassen. Bei der Bremspumpe haben wir hier eine Axialbremspumpe. Die Handkraft wird über ein Stück umgelenkt und die Kraft auf dem Kolben wirkt dann in Lenkerachse, sozusagen mit Umlenkung. Die Radialbremspumpe wirkt direkt in Handkraftrichtung. Somit ist es etwas effizienter, wird bei leistungsstärkeren oder performanceorientierten Fahrzeugen verwendet und die Axialbremspumpe baut dafür etwas kompakter, ist somit besser für einen Offroad-Einsatz oder kleineren Fahrzeugen. Am Sattel definiert dieser Ausdruck eigentlich die Anbindung des Bremssattels. Dies ist ein radial verschraubter Bremssattel, somit radial zur Radachse verschraubt. Axial verschraubt wäre dann in Achsrichtung verschraubt. Sieht man bei Schwimmsätteln und älteren Straßensätteln. Ein Festsattel besitzt auf beiden Seiten des Bremssattels Kolben, ein Schwimmsattel nur auf einer Seite und zieht die gegenüberliegende Seite an die Bremsscheibe. Baut dementsprechend in diesem Bereich etwas schmaler, somit
optimal für kleinere Fahrzeuge oder Geländefahrzeuge. Das Verhältnis zwischen Pumpe und Sattel bestimmt somit das Verhalten der Bremse. Wenn der Kolben im Verhältnis zum Bremssattel groß ist in der Pumpe, hat man einen eher härteren Druckpunkt, braucht mehr Handkraft. Ist der Kolben jetzt bei gleichem Durchmesser im Sattel etwas kleiner, benötigt man weniger Handkraft, jedoch wird der Druckpunkt etwas weicher. Also eine gute Bremse kann ich mit einem Finger bedienen. Ist so, dass der Druckpunkt nicht zwar klar ist, aber nicht so wie eine Betonwand sich anfühlt, sondern doch so ein Hauch von Fluffigkeit muss noch drinnen sein, um die Dosierbarkeit einfach zu machen. Und das kriegen, ich sage mal, bei Motorrädern in der 15.000 bis 20.000 Euro Liga mittlerweile alle Hersteller ganz gut hin. Und bei KTM war das nie das große Problem, weil sie haben da immer sich leicht gemacht und haben einfach auf gute Hardware gesetzt. Also die haben schlicht und ergreifend halt einfach immer hochwertige Bremsausstatter gehabt, das hat immer gut funktioniert. Es gab nur, ich kann mich erinnern, diese erste RC8, glaube ich, war es, die hat fürchterlich quietschende Bremsbeläge gehabt und das ist was ich bis heute nicht verstehe. Warum müssen Bremsbeläge quietschen? Die Bremse war unglaublich geil, aber die Bremsbeläge haben gequietscht. Aber vielleicht kann das noch irgendwer von den KTM-Technikern erklären, warum das so ist. Ja. Naja, grundsätzlich will man natürlich ein Bremsgeräusch mal nicht haben oder natürlich man versucht es in so geringer Intensität und so wenig wie möglich zu haben. Eine wirklich geräuschfreie Bremse gibt es, glaube ich, in den seltensten Fällen. Die Frage ist, wie oft tritt es auf und wie laut ist es hörbar. Aber ja, wir sind da in enger Zusammenarbeit mit unserer NVH-Abteilung, die auch einen großen Prüfstand haben, wo wir das untersuchen, weil es ist immer wieder Thema, ja, definitiv. Also die Löcher in der Bremsscheibe tragen einerseits dazu bei, dass das Wasser bei der Regenfahrt besser verdrängt wird und oftmals auch rein aus optischen Gründen. Also wir verwenden die Stahlbremsscheibe im Prinzip aus dem Grund, weil sie halt vom niedrigen Temperaturbereich bis 600 Grad gut funktioniert. Und das auch der Bereich ist, wo man sich bewegt, auch in sportlichen Fahrweisen. Und eine Carbonbremsscheibe funktioniert in niedrigen Bereichen gar nicht, dafür geht es dann viel höher, also bis, glaube 800 Grad. Aber wie gesagt, sie funktioniert halt nicht in niedrigen Bereichen. Darum sieht man in der MotoGP immer diese, wenn sie in die Startaufstellung rollen, das nochmal richtig verzögern, einfach um die Temperatur in der Carbonscheibe schon so hoch zu halten, dass sie funktioniert. Und das würde aber auf der Straße natürlich nicht funktionieren. Wenn sich die Bremse abnutzt, dann werden die Beläge schmaler, es ist weniger Material auf dem Belag, somit muss der Kolben im Bremssattel weiter raus und das wird mit der Flüssigkeit sozusagen hinten aufgefüllt. Diese Flüssigkeit wird dann eben aus dem Reservoir in der Bremspumpe entnommen. Deswegen hat jede Pumpe ein Reservoir. Also es war schon so, dass ich sagen muss, dass diese Supersportmotorräder durchaus jahrelang schlappe Bremsen hatten. Also wenn ich mit den Bremsen aus der Kiste meine Trackdays gefahren bin, dann gab es immer wieder Situationen, da greifst du voll in die Eisen und dann hast du wirklich gemerkt, wie der Druckpunkt immer weiter gewandert ist und irgendwann war einfach zu wenig da und die Bremsleistung hast vermisst. Das ist ab einem gewissen Rundenzeitniveau, ab einem gewissen Niveau, wo du da richtig Verzögerungspower abrufst, war das halt so. Das war bei billigen Motorrädern der Fall, das war halt einfach bei Motorrädern der Fall, die einfach nicht den Fokus auch auf die Rennstrecke hatten. Aber bei Motorrädern, wo der Anspruch da war, das funktioniert auch auf der Rennstrecke, dieses Versprechen ist
Also muss man sagen, in den meisten Fällen erfüllt worden von den Herstellern. Zum Glück hatte ich noch kein Bremsversagen. Ich habe zwar schon gespürt, eben auch auf der Rennstrecke, wenn die Bremse nach einer Zeit nachlässt, dass die Gummileitungen schon sehr dehnbar sind und sehr weich. Dann muss ich dann zu Stahlflex wechseln, habe ich dann noch gemacht, das spürt man doch einen Unterschied. Aber wirklich ein Bremsversagen, ich klopfe auf Holz, hatte ich zum Glück noch nicht. Ich bin ja nicht der wilde Spätbremser. Also bei mir, es geht sich immer aus, selbst wenn ich jetzt selber das Gefühl habe, oh, jetzt bin ich wirklich spät dran. Nein, ich bin nie spät dran. Und ich bremse immer, auch auf der Rennstrecke, ich bremse immer degressiv. Und wenn ich merke zum Beispiel, dass diese Bremse jetzt nachlässt, das ist mir schon aufgefallen, dass die Bremse dass ein bisschen einen längeren Weg braucht oder so, dann ist es aber so, dass ich meistens in die Box fahre und der Maschine einfach ein bisschen eine Ruhe gönne. Aber da habe ich eine ganz leibende Geschichte. Da war ich einmal auf der Nordschleife und da hat so ein Instruktor, keine Ahnung, irgendein R1Ds waren das, und der Instruktor hat uns gesagt, wir sollen jetzt einmal kurz in die Vorderbremsen eingreifen, dass das blockiert, also ohne ABS noch, und dann soll man wieder auslassen. Und ich habe mir gedacht, nein, das will ich aber nicht, weil ich meine, wenn das Vorderrad blockiert, liege ich sofort da. Und er hat mir die Hand gegeben und hat gesagt, nein, schau, das wie diesen Händedruck. Und hat mir so einen Händedruck gegeben, sodass ich gemerkt habe, kurz kann ich das machen und dann muss ich halt wieder auslassen. Und dann, dem habe ich echt vertraut und habe ich dort eingegriffen, wupp, und wieder wupp. Und dann hat das blockiert und ist wieder offen gewesen. Und warum ich das jetzt erzähle, weil mir der Typ auch gesagt hat, man bremst nicht mit 2 Fingern, so wie ich das immer gemacht habe, sondern man bremst mit der ganzen Hand. Und ich habe gesagt, erst bremse immer mit 2 Fingern. Und er hat gesagt, ja, aber wenn die Bremsen nachlässt, dann drückst du mit diesen 2 Fingern, drückst du auf die 2 Finger und das ist kein Weg mehr. Also ein echter Rennfahrer fährt immer mit 4 Fingern. Das habe ich ihm geglaubt, aber ich habe mir dann gedacht, gut, ich bin aber kein Spätbremser, ich bin weiter mit 2 Fingern gefahren. Also rein die Performance an sich kann dann gesteigert werden durch größere Bremsscheiben oder angemessen dimensionierte Bremsscheiben und dementsprechend hohen Reibwert zwischen Bremsscheibe und Bremsbelag. Wenn ich jetzt mein Motorrad auspacke nach dem Winter, dann schaue ich natürlich einmal auf die Bremse, schaue mir die Scheiben an, wobei sich da vermutlich seit dem Einwintern auch nichts geändert haben wird. Schaue, ob ich noch genügend Bremsbelag zur Verfügung habe. Und was ich sagen muss, was ich selber tatsächlich schon mal gespürt habe, ist, wenn ich alte Bremsflüssigkeit habe, dass dann nach 2, 3 Bremsungen einfach die Bremse weich wird. Das heißt, wenn ich losfahre, bremse ich schon 1, 2, 3 Mal heftig, vielleicht auch 4, 5 Mal und gucke halt, ob die Bremsleistung noch stimmt. Und ja, eigentlich vor jeder Saison wechsle ich die Bremsflüssigkeit dann auch einmal, weil ja, wenn ich jetzt mir vorstelle, ich fahre dann irgendwo einen Bergpass runter und die Bremse wird heiß und der Druckpunkt geht mir flöten, dann möchte ich dieses Risiko lieber nicht eingehen. Ich prüfe mal die Bremse, indem ich ganz normale Sichtkontrolle mache. Ich schaue, ob die Klötze noch genügend Futter haben, ob da noch was dran ist oder ob ich schon auf Metall bin. Das kann man ja mal über den Winter gerne mal vergessen. Und sonst einfach bei der ersten Ausfahrt, wenn ich losfahre, ganz sanft einmal schauen, wenn ich noch langsam unterwegs bin, ob die Bremse zupackt, ob sie so zupackt, wie ich mich daran erinnere, ob mir das noch gefällt. Klar, wenn ich dann ein bisschen schneller werde, kann ich auch vorsichtig schauen, ob das ABS, zumindest am Hinterrad, so bremst, wie ich es will. Aber ja, durch langsames Anfahren, vorsichtig kontrollieren, schauen, dass da alles okay ist, weil Bremsversagen können wir echt nicht gebrauchen bei hohem Tempo. Optimal wäre natürlich vor jeder Fahrt einen kleinen Blick darauf werfen, nach dem Winter sowieso am besten Bremsflüssigkeit tauschen, einmal im Jahr. Ein Blick auf die Belege schadet vielleicht nicht, sowie auch auf die Scheibe. Ja, das Thema Bremsen ist natürlich immer ein sicherheitsrelevantes Thema, somit natürlich die Verantwortung immer sehr, es muss einem bewusst sein, was man macht und natürlich sehr akribisch arbeiten. Es gibt ja auch sehr viele Regelwerke, die man einzuhalten hat, dass man die Gesetzesvorgaben erfüllt, aber natürlich immer das besondere Augenmerk auf die Sicherheit, weil es einfach das Menschenleben davon abhängt. Ich steige jetzt auch mal auf die Bremse, war ein ordentlich großer Rundgang hier durch die Motorhalle in Mattighofen. Kleines Pauserl habe ich mir verdient. Ihr habt euch noch keine Pause verdient. Wir haben 23 weitere Folgen, insgesamt 24 Folgen von Motorradtechnik im Detail.
Unten drunter in der Videobeschreibung ist der Link. Und ist so, ich glaube, jede Woche bringen wir ein Video online. Das dauert also einige Zeit, bis die ganzen Dinge online sind. Aber keine Sorge, jede Woche ein frisches Video für euch. Zieht es euch rein. Gerne eine Wertschätzung in Form von Daumen da lassen. Vielen Dank fürs Mitmachen. Wir sehen uns nächste Woche wieder. Tschüss und Baba hier bei uns auf 1000 Best TV.